Schatz Du fremst mich, wenn ich mich mal wieder zu sehr vom Leben mitreißen lasse Ich kann und will mir ein Leben ohne dich nicht mehr vorstellen Denn ich liebe dich einfach über alles Wie du mich ansiehst mit fürsorglicher Art Wie du immer auf meiner Seite bist Ich finde, du bist die schönste Frau auf der ganzen Welt Besonders nach dem Aufstehen Ich will noch so viel mit dir erleben und erreichen Und ganz besonders will ich dich zur glücklichsten Frau auf der ganzen Welt machen Deshalb verspreche ich dir, der Mann zu sein, der dich zehnmal am Tag anhimmeln wird Oder weiterhin anhimmeln wird Und dir auch weiterhin in zukünftigen Entscheidungen immer zur Beise stehen Du hast mich Mittwoch zum glücklichsten Mann im Universum gemacht Und ich hege keinen Gräu dazu, dass es auf der Zukunft nichts anderes bleiben wird Und ich weiterhin der glücklichste Mann bleiben werde Ich liebe dich über alles, mein Schatz Mein Schatz Ich kann dir nicht versprechen, dass wir nur gute Zeiten durchleben Aber ich kann dir versprechen, dass ich einen guten wie auch in schlechten Zeiten an deiner Seite stehen werde Ich möchte dir jeden Tag zur Seite stehen und dir zeigen, wie wundervoll du bist Ich möchte, dass wir gemeinsam lachen und gemeinsam weinen Dass wir zu zweit den Weg gehen, der vor uns liegt Ich verspreche dir, bei dir zu sein und bei dir zu bleiben Ich verspreche dir, dich zu unterstützen und dir zu helfen, wann immer du mich brauchst Ich verspreche dir, den Freiraum, den du brauchst, um nicht eingeengt zu sein Ich verspreche dir, dass ich deine Beschützerin sein werde Dein Beistand, deine Beraterin, deine Freundin, deine Familie, dein Alles Ich möchte dich zum glücklichsten Menschen auf der Welt machen Mein Leben lang, unser Leben lang Ich bin so dankbar, dass du in mein Leben getreten bist Und freue mich auf jede Sekunde, die wir zusammen verbringen werden Du bist mein Zuhause, mein Herz und meine Zuflucht Du bist alles, was ich brauche und will Marvin, ich liebe dich Ja, wie meine Zuflucht Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF, 2020